전직 특수부대 출신 군인 자라 불프. 단련된 온몸이 무기인 살인 병기였습니다. 그런 자라한테는 하나뿐인 소중한 아들 조슈아가 있었는데요. 지독한 전쟁 트라우마에 시달리는 자라는 가끔 폭력적인 성향이 튀어나오곤 했죠. Frau Wulff, nochmal Eda Güney, Journalist für das Recherchenetzwerk Klaritiv. Ich weiß, Sie wollen eigentlich nicht mehr darüber reden, aber kennen Sie jemanden auf diesem Video? Ich freue mich auf Ihr... 그러던 어느 날 자라는 아들과 함께 독일 프랑크푸르트의 미국 영사관에 방문하는데요. Wir kommen wegen eines H1 Arbeitsvisums. 취업 비자를 받아서 아들과 미국으로 가려고 했죠. Das ist Ihre Wortnummer und Sie werden aufgerufen. 그런데 차례를 기다리기 지루했던 조슈아가 떼를 쓰기 시작하고 Ich will aber Verstecken spielen. Es langt. Komm, wir fragen mal nach, okay? Ja? Here's the playground down the hall. 자라는 복도 끝에 놀이방에 잠시 아들을 놔두기로 합니다. Okay, in 10 Minuten. Ich hole mir nur kurz einen Kaffee. 그런데 갑자기 사라져버린 아들. Joshua. 다급하게 여기저기 찾아봐도 아들의 흔적조차 찾을 수 없었죠. Josh. 곧 지역보안 담당관 에릭 킨치와 도너번 중사가 대응하러 오는데 Und Sie vermissen Ihren Sohn, ja? Ja. Schauen Sie sich um. Sie brauchen sich keine Sorgen zu machen, Miss Wolf. Ich habe eine Tochter, Eileen. Wir werden Josh finden. 자라는 비동 출입구에서 수상한 거래를 했던 남녀가 의심스러웠습니다. Hier waren ein Mann und eine Frau, die eine Tasche ausgetauscht haben. Die beiden sahen aus, als hätten die was zu verbergen. Was ist, wenn die beiden was damit zu tun haben? Sie haben selbst ein Kind. Was ist los? Können wir in Ruhe sprechen? 그런데 출입 기록에는 자라가 혼자 대사관에 들어왔다고 적혀 있었고 But only you checked in this morning. Die Liste stimmt nicht. Wir sind beide heute Morgen hier eingecheckt. 영사관은 치외 법권이라 독일 경찰의 도움을 받을 수도 없었는데 Aber wir dürfen das Konsulatsgebäude nicht betreten. Zwei Kollegen werden Sie 10 Minuten beim Eingang abholen. 자라가 흥분하죠. Miss Wolf, please. Please! Der Sergeant wird hier bei Ihnen warten. Please sit down, ma'am. 이때 감시에 빈틈이 생기고 Copy. Stay here. Hallo? Ich bin's, Mama. 어떤 거대한 음모에 휘말린 듯한 자라는 Irgendjemand hier hat Josh entführt und will's vertuschen. Du nimmst deine Tabletten, oder? 가족한테조차 도움을 받을 수 없었습니다. Wo ist Josh? 스스로 해결하기로 결심한 자라가 단신으로 아들을 찾아 나서는데요. 대사관 건물을 무려 맨몸으로 넘나드는 자라. 한풍구로 잡입하죠. 자라가 열려있는 게스트하우스로 들어간 그때 Englisch, Deutsch? Deutsch. Hast du einen kleinen Jungen gesehen? Was bist du dann? Sowas wie ein Geheimagent? Mach's gut. Ich kann dir helfen. Wenn du mir hilfst, hier rauszukommen. 대사관에 구류돼 있는 난민 이리나와 협력하기로 합니다. Lassen Sie dich hier ins Internet? Nee, meine SIM-Karte haben die mir weggenommen. 컴퓨터 공학을 공부한 이리나는 보안 체계에 빠삭했는데 Und es gibt einen Tunnel zum Warehouse. Riesiges Lager. Von da werden Waren an andere Botschaften weiter verschickt. Dann gehen wir zum Warehouse. 둘은 창고 쪽으로 몰래 빠져나가기로 하죠. 계획을 세운 자라의 기습. Du bist ja
Voll die krasse Kampfmaschine. 손쉽게 카드키를 확보한 게 꺼림칙합니다. Es ist zu einfach. Suchtrupps, Ausgänge gesperrt. Irgendwas stimmt hier nicht. 연이어 자라는 가방을 교환했던 수상한 여자의 사물함을 발견하는데요. Was ist? Wow. Darum geht's also. Drogen. Ich muss hier bleiben. Ich muss da über die LKW sehen. Diplomatengepäck darf am Zoll nicht kontrolliert werden. Josh muss was gesehen haben. Wofür bringst du mich hier raus? 아들을 찾는 게 최우선인 자라로 인해 계획이 틀어지자 다툼이 벌어지는데 Denk nicht mal dran. Wer bist du? Ein Rich Girl, das politisch verfolgt wird, das glaube ich dir nicht. 그때 괴한이 들이닥치고 이리나가 무언가를 숨기고 있었습니다. Sie wollten dich entführen. Wer sind diese Männer? Was ist auf dem Stick? 직후 자라가 체포당하고 말죠. 총영사 데버라 앨런이 자라를 찾아왔는데 Sie sagt, sie leiden unter Post-Traumatic Stress Disorder mit psychotischen Episoden und Wahnvorstellungen. Bitte, wir verlieren unsere Zeit. Aber Irina kann beweisen. Die Person, die dort wohnt, heißt nicht Irina. Es gibt Überwachungsvideos. Ich verlange jetzt, diese Videos zu sehen. 충격적이게도 감시 카메라 영상에는 자라가 혼자 들어온 걸로 찍혀 있었고 망상증 환자로 취급받고 맙니다. Ich bin mit ihm heute hierher gekommen. Wirklich, ich bild mir das nicht ein. Bitte machen Sie mich los! Ich bild mir das nicht ein! Ich bin heute mit Josh hierher gekommen! Josh! 그런데 이리나가 자라를 도와주러 왔고 Sie haben alles vertuscht. Du bist nicht verrückt. Sie sagen, es gibt dich nicht. Sie kennen deinen Namen nicht. Ich wusste nicht, ob ich dir trauen kann. 사실 이리나의 본명은 키라 볼코바로 정치범인 아버지처럼 죽임을 당할까봐 미국으로 망명하려 했는데 Er hat alle Beweise auf dem USB-Stick gesichert. Und diese Leute wollen ihn zurück. Und eigentlich sollte ich sofort in die USA, aber immer nur Ausreden seit fast 2 Monaten. Aber ich habe die Überwachungsvideos gesehen. Du glaubst nicht, dass ich echt bin? Okay. 영상이 조작된 거라며 실체를 증명하죠. Dem Schein. Welcome back. Wir müssen die Leute finden, denen die Tasche gehört. Das ist unser einziger Anhaltspunkt. 곧장 두 사람은 경제회담 참가자인 척 몸을 숨기는데요. Great plan, Sarah. 마이크 스이든 가방을 이용해서 거대한 음모에 배후를 캐내려고 합니다. Ich habe ins Konsulat-Intranet geschrieben. Hoffentlich melden die sich schnell. Wurde geantwortet. Der will sich sofort treffen. Hier? Ja, aber wo denn dann? In der Cafeteria oder was? Das war ironisch gemeint. Warte! 원래 마이크스를 거래했던 수상한 남자는 사실 아무것도 모르는 말단이었고 Where's my son? Give me the bag, and I'll tell you where he is. You don't know shit. What are you? CIA? NSA? Tech? 물건만 돌려주면 도움을 주겠다고 말하죠. Meet me in the men's room, down the hall. 이때 자라가 자신을 감시 중인 킨치에 딸이 놓고 간 핸드폰을 줍습니다. Und was willst du damit? Ich dachte wirklich, das mit den Drogen ist es. Aber es hat wirklich nichts mit Josh zu tun. Ich stehe wieder am Anfang. Wir werden ihn finden. You're fucking late. Come on. I was able to deploy malware on the server. 감시 카메라를 무력화시킨 남자가 평면도랑 카드키를 주는데요. Floor plan, key card. What are these? Detention cells. Could somebody hide a child there? I just want my stuff. What do you know about Sergeant Donovan? He's just a dumb jock and wannabe influencer. Where's his office?
도너번의 사무실을 알아낸 뒤 물건을 돌려주죠. I'll have to explain how you got my card. Where? 기가 막히게도 자라한테 일자리를 줘서 영사관에 불러들인 건 도너번이었는데 Bei der Firma werde ich in den USA anfangen. Donovan hat dir den Job besorgt. Sieht so aus. Du weißt, wie es dir geht? Okay, ich muss die Konsulin googeln. 수상하게도 킨치는 파키스탄 수도 이슬라마바드의 새하나 호텔에서 누군가와 접선했고 Der war auch als Soldat in Afghanistan. Regional Specialist in Islamabad, Pakistan. 자라가 기자에게서 받은 영상의 남자가 바로 킨치였죠. Was ist das für ein Video? Das hat was mit unserem Einsatz zu tun. Da ist Evan gefallen. 017516589. 곧장 자라는 자신에게 메일을 보낸 기자에게 연락을 하고 Okay, also Eric Kinch musste seine militärische Laufbahn wegen Verwundung beenden und dass Kinch für den Hinterhalt verantwortlich war, in den sie in Afghanistan geraten sind. Wer ist der Mann, mit dem Kinch auf dem Video spricht? Weiß ich nicht. Ich kann ihn nicht erkennen. Ich sehe das Gesicht nicht. Es gibt einen bearbeiteten Screenshot. Wenn ich 즉각 증거 자료부터 다운받는데 Okay, Slade. Jetzt! I need backup. They're heading towards the cafeteria. 일단 도망치죠. Was ist in Afghanistan passiert? 사실 자라는 아프가니스탄 기습 사건의 생존자였는데요. Ich habe mich oft gefragt, warum ausgerechnet nur ich? Hier ist das Foto. 불현듯 자라는 자신을 노리는 이유가 떠오릅니다. Wir müssen zurück zum Warehouse. Was? 일단 자라는 이리나가 미국으로 망명할 수 있게 도와주는데 Okay, der fährt gleich los. Du versteckst dich da auf der Ladefläche. Du hast gesagt, ich weiß jetzt, was Kinch getan hat. Es ist zu gefährlich, du musst gehen. Okay. 트럭을 탈취하는 자라. 이목을 끄는데요. 가혹한 추격전이 벌어지고 킨치가 난입하는데 Won't give up, will ya? 죽을 위기에 몰린 자라가 어깨까지 탈구시킵니다. 사투 끝에 킨치를 제압한 자라. Wo ist Josh? Es geht ihm gut. Warum haben Sie ihn entführt? How'd you find out? 사실 자라는 킨치가 기습 공격의 주모자인 탈레반과 거래했던 걸 기억하고 있었고 Warum? With this journalist, he put so much pressure on me. Wo ist Josh? 하지만 아들이 어딨는지 알고 있는 킨치를 죽일 수 없죠. 혼자 아들을 찾아 나선 자라가 안전실로 향하는데요. 자라는 이목을 끌기 위해 수제폭탄을 만드는데 Explosion in Building E. That was her. 킨치의 소중한 딸 아일린을 데려갑니다. I'm a friend of your father's. He asked me to pick you up. Your father gave me this? Mr. Rabbit! 안전실로 데려간 자라가 킨치를 불러냈는데요. Ich will, dass Sie mir Josh wiedergeben. 죄를 자백하고 아들을 돌려주지 않으면 킨치의 딸을 죽이겠다고 협박하죠. Wenn Sie das nächste Mal anrufen, will ich Josh auf diesem Bildschirm sehen. Sarah! She turned off the air supply. There has to be some other way to get back in! 하지만 자식을 가진 엄마로서 차마 아일린을 죽일 수 없었던 자라. Ich lasse Eileen jetzt frei. Aber ich will mit Ihnen reden. Hier unter 4 Augen.
사실 킨치는 영사관 내부에서 조용히 자라를 처리하려고 했는데 Es fing an schief zu laufen, als sie die Taschenobergabe gesehen haben. Deswegen sind sie in das andere Gebäude eingedrungen, was nie der Plan war. Trotzdem habe ich beschlossen, es laufen zu lassen. Auch als sie Kira Volkova gefunden haben, hatten wir die Lage weiter unter Kontrolle. Aber wer konnte schon damit rechnen, dass sie 2 top ausgebildete Männer ausschalten und die Entführung verhindern? 언론이 주목하는 정치범의 딸 이리나를 이용했고 Sie haben die Entführer ins Konsulat gelassen. Sie haben dafür gesorgt, dass mir der Job in Amerika angeboten wird und ich hierher komme. Do not move. Und sie haben dafür gesorgt, dass ich fliehen kann. Sie wollten, dass ich hier frei herumlaufe. Sie wussten, dass ich alles tun würde, um meinen Sohn zu finden. 정신병을 앓고 있는 자라한테 누명을 씌워서 사살하려고 했습니다. Dann können sie auch noch die einzige Zeugin für Afghanistan auf der Flucht erschießen. I busted my ass for them. 사실 킨치는 군 복무 중 부상으로 부당하게 전역을 당해서 앙심을 품었는데 Career dead end, take it or leave it. Fuck them! Fuck them! Weil sie haben meine Familie zerstört. Und sie haben 8 Menschen umgebracht. Es tut mir sehr leid. Hauen Sie ab! 킨치는 다툼 끝에 자라를 쏜 것처럼 꾸미는데요. She got my gun! Call for the medic! 죽음의 문턱에서 기습 공격을 당해 사망했던 남편이 떠오르는 자라. 뒤이어 군인들이 안전실 문을 뚫고 들어오려고 하는데요. 킨치가 자신의 죄를 자백했던 걸 몰래 녹음했던 자라. Aber ich hatte nicht gedacht, dass die aus dem Besuchergebäude rauskommen und die Entführung verhindern. Sie wollten, dass ich entkomme, dass ich hier frei herumlaufe. 그 녹음본으로 인해 킨치가 체포당합니다. Where's the boy? 간신히 목숨을 건진 자라는 사랑하는 아들을 되찾을 수 있었죠. 이 일에 대한 보상으로 자라는 미합 중국 영주권자가 됐는데 Oh, ich muss, mein Wagen ist da. 영화는 평화로운 일상으로 돌아온 자라가 트라우마를 극복하는 모습을 보여주며 끝이 납니다. Was ist denn, Mama? Nur ein Hubschrauber. 지금까지 넷플릭스 액션 신작 엑스테리토리어를 소개해드렸는데요. 시해복권이라는 독특한 설정 속에서 펼쳐지는 숨막히는 추격과 반전, 그리고 모성애를 담은 액션이 인상 깊었습니다. 시청해주셔서 감사합니다.